Ja, da ist der Sebi jetzt zu wenig dran. Sag mal so, aber es ist erstmal schon kein ganz leichter Pass dadurch auf jeden Fall. Sebi, Sebi! Ja, mach doch. Flo hinten rein! Hoffentlich nichts passiert, oder? Ist immer gefährlich, wenn die aufeinander landen. Gib da los, Foul und dann gibts da los. Für jeden, der sich das Video mit Kopfhörern anhört, der wird diesen High-Song weit runter schön. Jawohl!